Herzlich willkommen zurück bei The Outer Worlds. In der letzten Aufnahme, die ungefähr eine Stunde gedauert hat, ist jetzt ein bissel drunter und drüber gegangen und nun werden wir genau einmal die Werkbank benutzen. Wir müssen, ja, haben wir schon gemacht, haben wir schon gemacht. Und zwar, wir haben jetzt da die vier Waffen ausgerüstet. Wir werden da jetzt ein bissel weitermachen. Und zwar, warte mal kurz, tüfteln. Oh. Okay, das ist interessant. Ich hätt da a Waffen mitgenommen, die tät mich aber interessieren. Was macht die? 110 auf, also Rapti-Treiber. Jetzt wird's interessant. Was machen wir jetzt da mit die alle? Warte mal kurz, wir machen was anderes. Und zwar, wir gehen jetzt einmal her und werden das Ganze, die, was wir jetzt nimmer brauchen, einmal zerlegen. Wir sehen eh ungefähr rechts an die Waffenwerte, wie, wo, was, wo, wann und wann sich was anspielt. 56, weg. Weg. Boah, Stufe 13. Den halten wir uns einmal. Zerlegen wir auch. Jetzt sag nicht, dass ich unsere Waffen zerlegt hab. Na. Okay. Laborschutzmonokel. Geht dann da der Effekt dann verloren, der Fertigkeitsbonus? Nein, geht er nicht. Einfache Straßenkleidung. Okay. Modifizieren. Ah, warte mal. Haben wir? Mister Ouch. Nahkampfwaffen-Mod. Angriff erhöht den Schaden durch einen aufgeladenen Angriff. Okay. Aha, ich glaube, es schon langsam zu verstehen. Schauen wir mal. Also, hab ich nix mehr, oder was? Tüfteln. Ja, wenn, dann machen wir's gleich auf die Brutale, da können wir nix. Ja, okay. Na gut, bei den Schaden. Bei den Schaden wundert's dich, dass ich da keine Meter sehe, ha? Na, mich nicht. Einschlaghammer. Können wir noch einmal? Okay, bei die Bits unten sehe ich es ja ganz gut. 130, was hat des? 25. Automag-Pistole. Wart amal. Weißt was? Mir richten uns da jetzt einfach was her. Und nötigenfalls kenne mer dann eh noch immer, wann's is, umbauen. So dass mer sagen kennen, mir nemmen jetzt andere Waffen. Aber momentan san mer eigentlich, was des angeht, gut unterwegs mit der Waffen. Geht da noch eine? Okay. Da geht nix mehr. So. Viel hab ich, kann ich da jetzt eh nimmer machen. Viel kann ich da jetzt eh nimmer machen. Weißt was? Ja, viel kann ich da jetzt eh nimmer machen. Okay. Passt. Belassen mer's mal so. Okay, und nun müssen wir da hin. Aber ich weiß nimmer, wo mer da genau hin müssen. Wart amal. Antons Daten. Ja. Aber also, da waren mer schon. Jetzt is halt nur die große Frage, wie komm ich da zu derer ummi? Bandit. Hat's da net noch an anderen Weg geben? Oh. Siehst, so deppert bin ich. Nö, mir müssen auf die andere Seite. Aber wie san mer da ummikommen? Na, da geht nix bergab. BZW, wo war der Lift? Da war ja a Lift irgendwo. Wart amal. Mir müssen auf die andere Seite, müssen mer da vielleicht auffa? Finally. Wart amal. I've never been so pleased at the sight of an open door. Please tell me you've cleared a way out of here. Ich habe dir beide Wege hier raus freigeräumt. Sorg dafür, dass ich das nicht bereue. So you have. I am much obliged. And now, if you do not mind, I have had quite enough of this wretched place. Dann rück mal die Forschungsunterlagen heraus. Umsonst habe ich dein Leben nicht gerettet. Angreifen. Behalte die Unterlagen. Ach du Scheiße. Wart amal. Un jetzt wird sie umbracht. Ha! Ich halt's net aus. Du geile Sau, du. Bring die Baupläne an dich. Oh, da liegt ja noch wer. Na, schau dir das an. Aus dem Weg, mein Schatz. Ah. Na, ihr zwo seid's flott unterwegs, ha? Jetzt stellt sich nur die große Frage, wie wir zu den Plänen kommen. Weißt was, du brauchst das eh net, das übernimm ich. Das nimm ich da an, weil dann hast du net so schwer zum Zahlen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ja, ja, so ist das Leben. Solange du von einem Statuseffekt betroffen bist. Ja, und wo? Gladys Pläne, da müssen wir hin. Aber ich hab gesehen, wir haben ein Level Up. Schön. Freut mich für mich. Jetzt für die eh weniger. Wenn du einen Gegner tötest, wird die Anzeige für die taktische etwas aufgefüllt. Erhöht den Schaden, den du mit Wissenschaftlern verursachst. Okay. Erhöht dein Lauftempo. Okay. Du verursachst mehr Schaden an Schwarzwürmern. Okay. Erhöht die Reichweite, in der alle in deiner Umgebung hervorgehoben werden, ohne dass du sie direkt ansehen musst. Okay. Du erhältst einen Bonus auf Dialogfertigkeiten, wenn du ohne Begleiter unterwegs bist. Wir sind grad unterwegs mit den Begleiter. Verringert das Gewicht von, okay. Wenn du einen Gegner erledigst, stellst du eine geringe Menge Leben wieder her. Okay. Wenn du eine Begleiterfähigkeit einsetzt, besteht die Chance. Was haben wir da herum? Der schnelle Tod. Es gibt so viel, aber ja, ich weiß net was. Erhöht deine maximale Tragekapazität. Ich glaub, Ronny, ich glaub, das will ich nehmen, gell? Jo. Ja. Fertigkeiten, 10 Punkte. Warte mal kurz. Da einmal drei. Da einmal drei. Und weißt was, ich setz da noch einen drauf. Warte mal, rückgängig. Scheiß drauf. Wir machen. Na, ja. Oder soll ich so machen? Ja. Ja, es passt schon. Okay, Pläne, Gladys. Da war der Ausgang. Hat das, wart einmal. Ist das? Na, da spawnt nix noch. Endlich einmal ein Spiel, wo kein Respawn stattfindet. Weil sowas macht mich mittlerweile auch schon ein bissel bescheuert und dämlich. Na gut, wart einmal kurz. Was ist das? Be right there. Aha. Ja, keine Ahnung. Muss ich mal schauen. Ich hab mich noch nicht bemüht um das, dass ich weiß, was das ist, da links unten. Was ist da? Ah. Au! Du Dodel da. Au! Au! Du willst da nicht drüber? Ah, das ist die Kleine. Jetzt hätt ich sie fast erschlagen. Mensch, Kinder. Oh, that's the last of him. Tarnungsfertigkeiten nehmen wir mit. Sehr geil. Okay, gehen wir die nächsten verprügeln. Und ja, Entschuldigung, aber ich bin momentan ein bissel mit viel Spielen hinten noch. Schnellreiseort entdeckt, Lagereinrichtung. Wo ist da eine Werkbank? Ah, da! Na super. Ah. Bin mal gespannt, wo uns das Ende noch hinführt. Dir sag ich's. Beziehungsweise die Taten, die wir jetzt schon gemacht haben. So, weiter geht's. Begrüße. Ach so, a süße Nudel, ha? Oh Gott. So. Wow, also, mei, das war sein Arm. Braucht man nicht, braucht man nicht. Jetzt wird er selbstbewusst. Here they come. Ja, mei, gib das frei da, du Sack. Bevor ich dich verprügel. Braucht man nicht. Warte mal, da ist was, schau. Waffenteile, immer gut. Mei, schaut eher aus wie ein riesiger Haufen Kuhscheiße, ha? Naja. Roboterwachposten. Adreno. Ah, da ist die Gladys. Was? Gladys, aha. Also wurscht, wir schauen uns da mal durch, wir schauen uns da mal um. Das dürfte nicht unser letztes Gefecht gewesen sein. Her damit, her damit. Bit. Don't mess with us. Glänzender Servo, her damit, passt. Ah, das is aa so a In-die-Luft-Spreng-Dingsbums. Muss das wirklich sein? So.